Das passiert, wenn du deinen Föhn nie reinigst. Ein verschmutzter Föhn kann sich beim Föhnen einfach abschalten, anfangen zu stinken oder im schlimmsten Fall sogar so überhitzen, dass er gar nicht mehr funktioniert. Damit das nicht passiert, zeige ich dir jetzt, wie du ihn ganz schnell wieder sauber bekommst. Ganz wichtig ist vor dem Reinigen, dass der Stecker gezogen wird. Schraube nun das Gitter ab und lege es in warmes Wasser mit einem Spritzer Spülmittel. Nach einer kurzen Einwirkzeit sollte das Gitter unbedingt trocknen. Nutze ein Wattestäbchen, um auch die kleinen Rillen makellos zu säubern. Anschließend kannst du mit einem feuchten Lappen und etwas Spülmittel das Gehäuse von Schmutz und Styling-Rückständen befreien. Danach alles wieder zusammenstecken und folgen für mehr dieser Tipps.